Kapitel 1 Das Jingel, was hat übergelebt. Mr. und Mrs. Dursley von der Ligustergasse Nummer 4 haben stolziert mit dem, was sie seinen gewähnen ganz normal, wie es bedarf doch zu sein. Es wollte keinem nicht angefallen, als der dosige Leid sollen sich umkehren mit modne oder mysteriöse Sachen, weil sie haben von solche Narrischkeiten gut nicht gehalten. Mr. Dursley ist gewesen der Direktor von einer Firma mit dem Namen Grunings, was hat fabriziert Egbers. Ist gewesen ein breiter, dickleibiger Mensch, in Kemat wie ohne Hals. Nur der Fahr hat gehabt sehr große Wanzes. Mrs. Dursley ist gewesen eine dünne Blondinke, was ihr Hals ist gewesen 2-mal die gewöhnliche Länge. In das ist darf gestarkt zu nichts gekommen, weil sie hat sehr sacht Zeit verbracht, mit dem dosigen Hals ausgestreckt über die Pleiten von Guten, auskicken durch die Schreine. Die Dursleys haben gehabt ein klein Jüngele mit dem Namen Dudley, und von wegen ist kein Besseres von ihm in Ehrgeiz nicht vorangewehen. Die Dursleys haben gehabt alles, was sie haben nur gewollt. Nur als Sod haben sie euch gehabt. In der größte Meure Serie ist gewesen, als soll ihm wer nicht ausgefunden. Sie wollten es gut nicht übergetrugen, wenn man der wisst sich, wegen die Potters. Mrs. Potter ist gewesen Mrs. Dursleys Schwester, nur sie haben sich schon etliche Jahre nicht gehabt gesehen. Faktisch hat Mrs. Dursley gemacht ein Unstell, als sie hat gar keine Schwester nicht, weil in ihr Schwester mit den loyutzlich dicken Manieren ist kein Pintele Dursley nicht gewesen zu erkennen. Die Dursleys pflegen oft zittern trachtendig, was die Schreinen wollten gesagt, wenn der Potter sollen Chalila kommen zu gehen auf der Ligustergasse. Die Dursleys haben gewusst, als euch die Potters haben ein Jüngele. Nur sehen haben sie ihm noch keinmal nicht gesehen. Das dosige Jüngel ist gewesen noch eine gute Sibbe, sich zu halten weit von den Potters. Sie haben nicht gewollt, als Dudley soll sich haben mit das Kind. Wenn Mr. und Mrs. Dursley haben sich aufgeweckt in einem grünen, chmarenen Dienstag, wenn es hebt sich hohen in sein Meißele, hat der verwolkende Himmel in Dreußen gut nicht gegeben unzuhören, als über dem ganzen Land wollen bald vorkommen modne in mysteriöse Passierungen. In der brimmendicker Niggendl hat Mr. Dursley ausgeklebt zu der Arbeit dem samen Nidnisten von alle seine Krawatten. In der muntere Mrs. Dursley hat geplappelt, beschaß sie hat sich gerangelt mit dem quitschendicken Dudley, ihm zu setzen zum Esstischele. Keiner von sie hat nicht bemerkt, wie es flattert vorbei dem Fenster a große, bräune Sove. 8:30 hat Mr. Dursley genommen in Hand daran dem Portfell, a Kisch gegeben Mrs. Dursley in den Back, und gewollt euch mit Dudley sich gesegnen mit a Kisch. Nur hat nicht getroffen mit Ziel. Mach Miss Dudley hat schon genommen sich Kidden und warfen de Grappelach über de Wand. Oh, ist das a Masiko, hat Mr. Dursley sich a Lach getan hinter de Wanzes, beschaß es heraus von Haus. Hat sich herangesetzt in Auto in herausgefuhren in Gas. Beim Gas hat es bemerkt im ersten Simmen, als etwas ist nicht glatt. A Katz steht und lehnt am Mappe. A Regel lang hat Mr. Dursley nicht benehmen, was seht du. Dennoch hat gegeben a Dreh aus dem Kopf auf noch a Kick. Auf dem Drog von der Ligustergasse steht Tage a gepassigte Katz, nur kein Mappe ist nicht du. Was nimmt sich etwas heran in den Kopf? Sicher eine optische Illusie gewesen. Mr. Dursley hat a Pintel getan mit die Augen und sei ausgeglotzt auf der Katz. Glotzt sie ihm zurück in Ponemeran. Mr. Dursley hat sich verkehrt in Watte gefuhren, haltendig beschaß meisse an Eug auf der Katz in dem Hinterspiegel. Jetzt lehnt sie schon das Schild, was es steht auf ihr Ligustergasse. Nein, das kickt sie auf das Schild. A Katz kann doch nicht lehnen, nicht kein Mappes und nicht kein Schilden. Mr. Dursley hat sich gegen Matresel und vertrieben die Katz von den Gedanken. Weiter fuhrendig in Stutt ist ihm geblieben in Sinnen, nur in bloß der größere Transport mit Egbers, was hat gehofft, als wollen jenem Tag ankommen. Auf dem Grenitz von Stutt hat schon etwas anderes ihm herausgeschlugene Egbers von Kopf. Sitzendig in einem gewöhnlichen, frühmorgendicken Fuhrgeeng, hat sich ihm geworfen in die Augen, was es drehen sich etwas herum, als Sach modne, ungetonene Menschen.
Menschen in Pellerines. Mr. Dursley hat nicht vertrugen kein Menschen, was gehen in österliche Kleider. Was war untiech zu me seht als behandige jinge Leid. Nu, also is me stamme de nahe narische Mode, hat sich getracht. Beschaß hat gedrummelt in der Kerverud, haben seine Augen gehabt a Gesemmel mit der dosige Chudakes, was ihnen gestanden ganz nunt. Sie haben sich heiß geschuschget zwischen sich. Mr. Dursley is schier nicht heraus von der Kehlem, als hat sehen, als pur von sie seinen gar nicht kein jinge Leid. Hat jene dort, me sah noch älter von ihm, und trugt gar a schmorak grüne Pellerine. A Chitzpe von a Menschen. Nur du is Mr. Dursley angefallen, als es hat me stamme zu tun mit etwas narisches Stück. Es ist klar, als die Menschen versammeln sich auf etwas. Ja, dus mis es Tage sein. Die Autos vor ihm haben sich gegeben Marier, und mit etlichen Minuten später ist Mr. Dursley ungekommen in den Parkierplatz von Grünings, und jetzt ist ihm schon wieder gelegen auf dem Sinnen, der Egbers. Mr. Dursley pflegt tummet sitzen bei seinem Kabinett auf dem nannten Gurden mit der Plätze zum Fenster. Wenn wollte also nicht gesessen, wollte ihm jenem in der Früh öfter schwer ungekommen, sich zu konzentrieren auf der Egbers. Hat doch gar nicht gesehen, des Soves, was haben vorbeigeschwebt in mitten hellen Tag. Aber die Menschen hinten auf der Gas haben ja gesehen. Sie haben geteitelt mit den Finger und gegafft, beschaß ein Sove nach der Zweiter, hat vorbeigeschossen über seine Cap. Srauf von den Menschen haben noch ein Leben kein Sove nicht gesehen, a viele bei Nacht nicht. Mr. Dursley wieder hat gemacht a ganz normalen, unsovedicken Frühmorgen. Hat ungeschrieben auf 5 Menschen, sich auch gegeben mit etliche wichtige telefonische Schmissen und warte sich noch ein bisschen ungeschrieben. Ist gewesen sehr gut aufgelegt bis Mittagzeit, wenn hat beschlossen, sich auszuziehen de Fies in der rübergehende Gas sich kaufen a Semmel in Bäckerei. Wegen der Menschen in der Pellerines hat den Ganzen gehabt vergessen, bis hat seiner Gruppe gelebt in der Bäckerei. Vorbeigehendig hat sie Beis umgekickt. Hat nicht verstanden, verwuss, nur etwas haben sie ihm beimriegt. Euch die Chevre hat sich heiß geschuschget zwischen sich, nur kein ein Stückepischke hat nicht gesehen. Erst als sie vorbeigegangen auf dem Weg zurück, fest zituliendig zu sich a Battle mit der größeren Punschke, hat aufgehabt a paar Werte von seiner Rede. Die Potters, ja, also hab ich euch gehört. Ja, sehr Sohn, Harry. Mr. Dursley ist geblieben stehen auf dem Ort. A Pachet hat dergenommen in seinem Leib. Hat sich ausgedreht zu der sich Schuschkindige, gewollt besuchen, nur hat sich Miashev gewehen. Ist zurück herübergelaufen der Gas, raufgeeilt zu seinem Kabinett, beis ungesucht der Sekretärsche, als sie soll ihm nicht sterben, in aufgehabten Telefon. Nur als hat schon gehalten beim Unredeln dem letzten Ziffer, kadei unzuklingen heim, hat sich berechnet. Hat zurück weggelegt das Trabel, genommen glättende Wanzes in Getracht. Nein, macht sich narrisch. Karg Potter sind du auf der Welt? Es müssen seine Sachmenschen, was heißen Potter, was haben Mazin, was heißt Harry. Faktisch ist bequem nicht gewesen sicher, als sein Plemenik heißt Harry. Hat das Kind noch a viel nicht gesehen. Kann doch heißen Harvey oder Harold. Zu wo soll verschaffen Mrs. Dursley nach Miss Nefisch? Sie wird doch so aufgeregt jedes Mal, was mit dem Mund nach ihrer Schwester. Und es ist gut nicht im Sist ihrer Aufregung, wenn hat Cholila allein als Schwester. Aber zurückgeschmiest die Menschen in der Pellerines. Noch Mittag ist ihm schon sehr schwer umgekommen, sich zu konzentrieren auf die Egbers. Und als es raus von Binien für den Versäger, ist noch als gewesen so verturet, als hat sich auch umgeschlagen genommen, was es gestanden gleich hinter der Tier. Entschuldigt, hat ein Bursche getan. Beschaß der kleinschige Socken hat geplantet mit den Fies und schier nicht ihm gefallen. Es hat gedauert etliche Sekundes, bis Mr. Dursley hat sich gehabt, als der Mensch trugt alle Love Pellerine. Es hat ihm upon ihm im Ganzen nicht geahrt, was Mr. Dursley hat ihm schier nicht ihm gestoßen. Pinkt verkehrt. Hat sich breit zerschmächelt
in sich ungeriefen mit a piepsendicken Call, was hat ziegezeugen den Blick von der Vorbeigehendeke. Nicht gedeutet, gute Brüder. Hand kann mach nicht aufregen. Freut sich, worden ihr Wäschen wäre sofkos geendigt. Euch ihr Muglen mögt sich missameich sein in dem glücklichen Tag. In der Sucken hat Mr. Dursley nach ihm gehabt vor der Taille und wegspaziert. Mr. Dursley ist geblieben wie Ziegeschmied zum Ort. Es hat ihm auch erst genommen ein wild Fremder. Der Zieh hat sich ihm gedacht, als jener hat ihm geriefen Muggel. Er soll also wissen von Beis. Er hat sich gefühlt wie zerträßelt. Er hat sich weggeeilt zum Auto und sich gelost daheim fuhren, hoffentlich, als das hat sich ihm die Fantasie zerspielt. Dafke zum ersten Mal im Leben ist bei ihm aufgekommen als eine Hoffnung, weil er hat gar nicht gehalten von der Fantasie. Heranfuhrendig zum Nummer 4 hat sein Eug früher von als aufgehabt etwas, was hat gar nicht verbessert seine Stimmung. Die gepassigte Katz, was er hat gesehen in der Früh. Jetzt ist sie schon gesessen auf sein Gurtententel. Er ist gewähnt sicher, als das ist derselbeke. In ihre Augen haben sich gesehen dieselbe Zeichens. Pschick, hat Mr. Dursley heuch Rief getan. Die Katz hat sich nicht gegeben kein Rier. Sie hat pushet ungestellt auf ihm einen strengen Blick. Hat so führt sich eine normale Katz? Hat Mr. Dursley sich gefragt. Prüfendig sich nehmen in der Hand daran, ist heran zu sechen Häus. Hält sich fest. Für den Wab wird gar nicht mannen. Mrs. Dursley hat gehabt verbracht a schönem, normalen Tag. Bei der Wetschere hat sie erzählt dem Mann wegen der Zures, was die Mrs. Nextdorke hat von ihrer Tochter. Wie euch wegen dem, als Dudley hat sich ausgelernt ein neues Wort. Wenn nicht. Mr. Dursley hat sich geprüft auf jeden normal. Noch ein Legen Dudley schlufen, ist heran im Salon, in Pink bewiesen dem letzten Bericht von der Aufentneis. Und zuletzt haben Vogelobservatoren von Umetum uns gemolden, als es führen sich heintuf sehr ungewöhnlich die Soves in unser Land. Chotsch die Sove sucht beteve ihr Essen bei Nacht und mir setzt sie selten bei Tag, haben hunderter Menschen der sehen die dosige Vögel fliehen in jede Richtung von dem Sonnenaufgang. Die Experten sind nicht mehr so gut zu erklären, für was die Soves haben plötzlich gebeten sehr schlaff vor ihm. Der Neues-Diktor hat einen leichten Schmeichel getan. Bis gar mysteriös. Und jetzt gehen wir rüber zum Wetter mit Jim McGuffin. Was sagst du, Jim? Efter wird heint bei Nacht wieder gehen als Soverregen? Will ich dir Tacke sagen, Ted? Hat gemacht der Wetternovi. Das müsst man nicht. Aber Hand führen sich auf Madne nicht nur des Soves. Es haben uns untelefoniert Ziehkickers von Watze Spreite steht, wie Steger kennt, Yorkshire und Dundee, und erzählt, dass anstatt dem Regen, was hab nächten sie gesagt, hat sich bei sie gemacht am Mabel mit fallenden Sternen. Efter pravet man das Fried im Scheite, Jontif? Das darf aber vorkommen, teiere Ziehkickers, erst kommen dicke wach. In jedem Fall kann ich auch sagen, als Hand bei Nacht wird sein ein nasser Wetter. Mr. Dursley ist gesessen auf dem Hotel auf ein Gliveter. Es fallen Sterne über ganz Britannien. Es fliehen Arim Soves in mitten hellen Tag. Mysteriöse Tippen in Pellerines auf Tritt und Schritt. In a Schuschkerei wegen die Potters. Mrs. Dursley ist herangekommen in den Salon, trugen dich 2 Gläslich Tee. Kann mir nicht schwagen, muss ihr etwas sagen. Hat nervös und gehießt. Petunia, Teire, hast letztens gar nicht gehört von der Schwester, was? Wie hat sich gericht, hat Mrs. Dursley ausgesehen schockiert im Bräuges. Sie haben doch gewöhnlich gemacht an Unstell, als sie vermogt Gurken Schwester nicht. Nein, hat sie scharf geantwortet. Gegen was fragst du es? Modne Sachen in der Neues, hat Mr. Dursley gebebbet. Sovis, fallende Sterne, in Gesenheinten statt als auch Menschen mit einem modnem Hillach. Is was? Hat sie so getan mit ihm Geduld. Nu, gemeint pushet als, efter hat es zu tun mit, weißt du, ihr Chevre. Mrs. Dursley hat gesippte Tee mit eng angezogenen Lippen.
Mr. Dursley hat sich geischift, der Weg sich jetzt zu erzählen, als hat hört dem Numen Potter. Beschlossen hat als der Weg sich tage nicht. Anstatt dem hat gesagt, wie in der Welt daran, Das Jingel sehrs. Ist mehr weniger ein älter mit Dudley, nicht stemmes? Mehr weniger? hat Mrs. Dursley geantwortet steif. Wie heißt der dort? Howard, nicht das so? Harry, ein mieser gemeiner Nomen, leut meine Meinung. Ja, hat Mr. Dursley zugebamket, und sie ihm befallen a finstere Eime. ja, gar stark, Maskem. Beschaß sie sind heraufgegangen zum Schlafzimmer, hat mehr kein Wort auf der Thema nicht ausgerät. Als Mrs. Dursley ist heran im Waschzimmer, ist Mr. Dursley zugekrochen zum Fenster vom Schlafzimmer, in gekickt in dem vordersten Gurten. Die Katz ist noch Holz gewesen. Sie hat jetzt herausgekickt in der Länge von der Lagustergasse, wie sie wollte auf etwas gewahrt. Das dachte sich ihm aus? Ne Scheunge hat das alles etwas zu tun mit den Potters? Tomer ja. Wenn die Schreinem sollen sich Cholille de wissen, als die Dursleys kehren sich holen mit der pur Volk, was... Oi, wollte es gar nicht übergetrunken. Die Dursleys haben sich herangelegt im Bett. Mrs. Dursley ist bald angeschlafen. Nur Mr. Dursley ist gelegen wach, geklärt, sich herangeklärt, zurück übergeklärt. Eider ist entschlafen geworden, hat ihm angeregt ein letzter Gedanke. A viele wenn die Potters stecken ja darin, ist ne Stücken Sibbe, sie sollen sich jetzt unrücken auf ihm mit Mrs. Dursley. Die Potters wissen doch sehr gut, was mit Petunien halten von sehr Sort Leid. Kann sich nicht ausmalen, wie soll mit Petunien sollen können herangeschleppt werden in dem, was es kommt vor. Wusste soll nicht sein. Hat herausgelassen Genitz in sich übergedreht. Sie kann es doch nicht unreden. Hat sich greilich stark teuer gewesen. Nicht gekickt auf dem, was Mr. Dursley ist zu bisslich angeschlafen mit einem imrigen Schlaf, hat der Katz auf den Wendel und draußen nicht herausgewiesen kein Simmen von Schläfrigkeit. Sie ist gesessen, unbewegt wie eine Statue, die starre Augen ungestellt auf den Rog auf jene Seite Lagustergasse. Sie hat nicht aufgezittert, nicht wenn es hat ein Klapp getan die Tier von einem Auto auf der zweiten Gas, nicht wenn zwei Soves haben durchgeschwebt über ihr Kopf. Faktisch hat die Katz bis hart vor halbe Nacht kein Rier nicht getan. Plötzlich, dort auf dem Rog, wie die Katz hat gehalten ungestellte Augen, hat sich bewiesen ein Mann, also plötzlich und still sich bewiesen, von der Erde rausgewachsen. Die Katz hat ein Zick getan mit dem Wedel in verschmurete Augen. Auf der Lagustergasse hat man ein Mensch noch keinmal nicht gehabt gesehen. Ist gewesen ein Heucher, ein Darer, in Maschmur sehr ein Alter, leut die silberne Hure in Bord, wo sie gewesen sehr lang, mamisch heranzustecken hinter den Passek. Getrugen hat einen langen Rock, a purpelne Pellerine, was hat sich gescharrt über der Erde, in Stiefel mit Schnallen in heuche Knaffeln. Hinter der halbe wundendige Spakulen haben seine blaue Augen gefinkelt mit einer hellen Lichtigkeit. In der Nusssahne ist gewesen sehr langen Krim, wie schon hatsch zweimal zerbrochen. Der dosige Mann hat geheißen Albus Dumbledore. Albus Dumbledore hat ab ihm nicht bemerkt, dass es erst umgekommen in der Gas, wie kein Schimmsach wegen ihm, von ihm Numen bis zu der samen Stiefel ist nicht gewesen umgelegt. Hat genistert bei sechen Pellerine, etwas Gesicht. Hat aber ja was Deus, der spielt auf ihm ein Eug, weil hat plötzlich heraufgekickt zu der Katz, was hat als geglotzt auf ihm von jener Saat Gas. Etwas hat der Katz ihm verschaffen Vergnügen. Hat ein Lach getan im Bur daran und gemurmelt, kein Chiddisch nicht. In der innerwenigste Käschene hat bald gefunden das, was hat gesiegt. Es hat ausgesehen wie ein silbernen Zinderl. Hat es aufgeöffnet mit einem Drick von dem Finger, aufgehoben in der Luften und gegeben ein Quetsch. Mit der Knallachel hat sich ausgeloschen der nuenster Gassenlamp.
Wieder einmal a Quetsch, hat ausgezankt der zweite Lamp. 12 Mal hat a Quetsch getan mit dem dosigen Läscherl, bis wann es ist verblieben auf der ganzen Gas, nicht mehr wie 2 lichtige Pintelach in der Wattens. Was das seine gewesen die Augen von der Katz, was haben auf ihm gekickt. Wenn man wollt jetzt da rausgekickt vom Fenster, a viele Mrs. Dursley mit ihrer sichendicke Egelach, wollt man gar nicht gesehen von dem, was es hat sich getan hinten auf dem Trottoir. Dumbledore hat das Läscherl zurück herangerückt zu sich in Pellerine, sich gelost über der Gast zum Nummer 4 und sich dort weggesetzt auf dem Wendel neben der Katz. Kicken hat auf ihr nicht gekickt, nur mit der Rege später hat sich zu ihr umgeriefen. Als 2 Menschen sollen sich treffen, gar da, Professorche McGonagall. Er hat sich ausgedreht mit der Schmechel zu der gepassigten Katz, nur sie ist schon gewähnt verschwinden. Jetzt ist ein Schmechel schon gewähnt gewanden zu einer Frau mit sehr strengen Aussehen, was ihre viereckige Brillen haben gehabt pink dieselbe Form wie der Zeichens, was hat gehabt gesehen bei der Katz in den Augen. Euch sie hat getrunken, a Pellerine, a schmaraggrine. Die schwarze Haar sind bei ihr gewähnt verdreht in a Kublik. Sie hat ausgesehen stark aufgeriedert. Wie hast du erkannt, dass das bin ich? Hat sie gefragt. Mein teure Professorche, ich hab noch in Leben nicht gesehen, als a Katz soll sitzen als euch steif. Wenn du sollst gewähren absitzen, a ganz in dem Tag auf a Ziegelwand, wollten dir die Beine sein steif, hat die Professorche McGonagall geantwortet. A ganzen Tag gar? Beschass herum dir wird gehuliet? Kommen die her, bin ich vorbei, tut's mich stois für Simches. Der Professorche McGonagall hat das Smorre getan mit der Nuss für Kass. Je, me huliet, und wie noch? Hat sie gesagt mit ihm Geduld. Es wollt sie gar nicht schatten, wenn sie wollten sein a bissl mehr Augehiet. A viele die Muglin haben bemerkt, dass es tut sich etwas. Mott es der Mann denn sehr Neues. Sie hat ungewissen mit dem Kopf auf dem finsteren Salonfenster von der Dursleys. Ich hab es gehört. Chattes Sovis, fallendicke Stern. Nu, kein Polen heronem seien sie doch nicht. Sie sollen es denn nicht bemerken? Die fallendicke Sternin kennt, ich soll also leben, wie das hat angetan Daedalus Diggle. Kein bissel Sechel nicht dabei im Kopf. Mag sie ein bissl verginnen, hat Dumbledore zart gesagt. Die letzten 11 Jahre haben mir doch kaum mit was sich zu freuen. Das verstehe ich aber, hat die Professorche McGonagall gesagt, hat enervierte. Das heißt aber noch nicht, dass man darf verlieren die Kopf. Man ist doch geworden in ganzen Augen lassen. Geht darum mit auf den Gas in mitten hellen Tag, und kein mögliche Kleider erfüllen, teilt sich mit Puste Klangen. Du hat sie geworfen auf Dumbledore einen scharfen, saatigen Blick. Wie sie wollte gehofft, als wird ihr etwas äußern. Aber als wie hat geschwiegen, hat sie weiter gerät. A schöne Meise wollte schon sein, als gerade in dem Tag, wenn es set euch als Wischen wäre Sofkosoft zu nicht geworden, sollen die Mugglen uns allem in euch gefunden. Es ist Tage euch mit dem, Dumbledore? Es weiß sich euch als ja, hat Dumbledore gesagt. Wir haben zu danken und zu leuben. Kann ich dich mechabed sein mit der Zitrinkonfekt? A was? A Zitrinkonfekt. Das ist eine Sort mugglisch Zuckerl, was hab zu ihrer Stickel Schwachkeit. Michel, hat der Professorche McGonagall kalt geantwortet, wie einer sagt, jetzt ist nicht der Zeit für Zitrinkonfekten. In jeder Fall, a viele Eubes ist Tage euch mit Weißschein Wemmen. Mein teure Professorche, bist doch ein Mensch mit Sechel. Kennst ihm nicht anrufen beim Namen? A ganze Narrischkeit geworden mit Weißen wer. Schon 11 Jahre prüf ich zureden im Eulen, man soll ihm anrufen beim gehörigen Namen. Voldemort! Der Professorche McGonagall hat a Zappel getan, nur Dumbledore, was hat gehalten inmitten abkleppen ein Zitrinkonfekt von der zweiten, hat er von ihm nicht bemerkt. Als wir halten ein sagen, weiß schon wer, kann man doch gut zumischt werden. Ich hab keinmal nicht gesehen, kein Sibbe, für was man soll sich schrecken zu sagen Voldemorts Namen. Auf dir ist es kein Chiddisch nicht, hat die Professorche McGonagall gesagt, halb nerviert und halb bewundernd. Du bist aber anders. Alle wissen doch, dass du bist der einzige, für wen man wissen. Nu, Gott soll sein. Voldemort.
hat mehrere gehabt. Bisschen Megase meine Meiles, hat Dumbledore riek gesagt. Voldemort hat gehabt solche Kraften, wo sich wel zu sei keinmal nicht kommen. Das ist noch der Fall, was du bist zu edelmutig. Du sollst sie wenn einmal ausnutzen. Aber roche noch, was ist finster. Hab sich schon nicht so verrätelt, sind die Madame Pomfrey hat mir gemacht ein Kompliment für meine neue Euerdecklach. Die Professorsche McGonagall hat geworfen auf Dumbledore einen scharfen Blick und gesagt, Die Soves kommen aber gar nicht zu die Kleinen, was gehen jetzt darum mit. Weißt was alle sagen? Wegen dem, was ist verschwunden geworden? Wegen dem, was hat dem Sofkosow vorgestellt? die Professorsche McGonagall ist was Teus ungekommen zum Indien, wo sie hat mehr von als gewollt darin reden. Der Emisse Sibbe, für was sie ist den ganzen Tag gesessen auf einem kalten, harten Wendel. Mach mis bis daher hat sie nicht wie eine Katz und nicht wie eine Frau nicht der Zeug hat derach gestochen Dumbledore mit die Augen, wie sie hat es jetzt getan. Es ist gewesen klar, als nicht gekickt auf dem, was alle sagen, ist sie nicht gerät es zu glauben, bis Dumbledore wird ihr allein nicht Ede sagen, als es ist. Aber Dumbledore ist schon wieder gewesen von ihm mit den Ausklappen sich als Zitrinkonfekt und hat nicht geantwortet. Mir sagt, Ist sie weitergefahren. als Nächten bei Nacht hat Voldemort sich bewiesen in der Godric-Dolene. Als hat gegangen aussuchen die Potters. Es geht da klang, als Lily und James Potter seinen Tate. Dumbledore hat gelost im Kopf. Es hat die Professorsche McGonagall verhabt im Utem. Lily und James, ich kann nicht glauben. Es hat sich nicht gewählt glauben. Oi, Albus. Dumbledore hat ausgestreckte Hand in ihrer glatt getun über den Achsel. Ich weiß, Hat gesagt mit der schweren Gemüt. Mit der zitternden Kohl hat der Professorsche McGonagall weitergeredet. Das ist noch nicht alles. Mir sagt, als hat geprüft der Hagen in die Potters Sohn, Harry. No, es hat ihm nicht geraten. Es hat ihm nicht geraten zu der Hagen in dem Ingerle. Keiner weiß nicht für was oder wie soll, aber mir sagt, als wenn es hat ihm nicht geraten zu der Hagen in Harry Potter, seien ihm die Kraften etwas zu stört geworden. Und darüber ist zu nicht geworden. Dumbledore hat nur scheuerdig zugeschackelt mit dem Kopf. Sis Tacke Emes? Hat der Professorsche McGonagall sich verhecket. Noch die alle Meissem, was hat auch getan. Als so viel Menschen der Harget, hat nicht gekannt der Hargen in einem kleinen Ingerle? Es ist poschet nicht zu übernehmen. Als Gora sein soll ihm abstellen. Aber wie zu all die guten Jahren hat Harry es übergelebt? wir können sich mehr nicht Messiah sein. Hat Dumbledore gesagt. Wir wollen es öfter keinmal nicht wissen. Die Professorsche McGonagall hat herausgezogen eine Spitzenfatschäle in gewischte Augen hinter der Spakulen. Dumbledore hat tief angesmarrt, herausgenommen von Käschen ein golden Sägerl in es betracht. Sehr ein moderne Sägerl ist das gewesen. 12 Wasers hat es gehabt, aber kein Ziffern nicht. Anstatt dem haben sich bei der Randen geregt kleinschicke Planetelach. Für Dumbledore hat es gemisst etwas Parteiten, weil hat es zurück herangelegt in Käschen und gesagt, Hagrid verspätigt sich schon. Ich stoß sich angefasst, das hat dir ausgesagt, dass ich will da sein. Ja, hat der Professor McGonagall gesagt. und öfter wirst du mir Tage sagen, für was du bist gar da? Ich bin gekommen, abgeben Harry in sein Mummen und Vetter. Gott sei, ist ihm nicht verboten, kein Mischbache. Meinst Cholille nicht die Menschen, was wohnen da? Hat der Professor McGonagall ausgeschrien, aufspringendig und teitlendig mit dem Finger auf den Nummer 4. Dumbledore, ich bett dir, schon einen ganzen Tag, was ich halt auf sie ein Eig. Nicht da auf der Welt kann 2 Menschen, was sollen sein, mehr anders von uns wie sie. Und als Sohn haben sie ja Tachschit
hab gesehen, wie geht auf den Gas mit die Mammen, reißt von ihr Sticker, quitschet, verlangt Süßwerk. Als Harry Potter soll kommen wohnen da? Osser! Das ist für ihn der beste Platz, Hat Dumbledore sich gehalten fest. Sein Mama und Vetter wollen ihm schon alles erklären, als wird älter werden. Hab war sein ungeschriebener Brief. A Brief? Hat der Professor McGonagall schlaf noch gesagt, sich zurückwegsetzend auf dem Wendel. Nicht schon meinst du, Dumbledore, als du kennst das alles erklären mit a Brief? Die dosige Menschen werden ihm keinmal nicht verstehen. Wird sein berühmt, a Legende. Es wird mir gar nicht sein, keine Überraschung, wenn in der Zukunft so mit dem dosigen Tag anrufen auf seinen Namen. Mir wird über Herren anschreiben Bücher. Jeder Kind in unserer Welt wird kennen seinen Namen. Und das bin ich tage äußern, Hat Dumbledore gesagt, betrachtend sie sehr ernst über die halbe Levennebrillen. Wollt doch gekriegen Fleien nos. Steitsch, a klein Jüngele, was ist noch von der Erde nicht aufgewachsen, soll sein berühmt. Berühmt für etwas, was wird a viele nicht gedenken. Verstehst nicht, wie viel besser es wird ihm sein, als wird aufwachsen weit von dem allem, bis wird sein, gerät, es zu übernehmen. Die Professorin McGonagall hat geöffnet das Maul, nur sie hat sich berechnet, a Schling getan und gesagt, ja, bist du wade gerecht. Aber wie wird der Kind ankommen, Herr Dumbledore? Plötzlich hat sie ungestellte Augen auf St. Pellerine, wie sie wollte gemeint, dass Harry liegt dort behalten. Hagrid bringt ihm zu führen. Du hältst das ist gewünschen, Hagrid zu vertrauen mit dieser wichtigen Aufgabe? Hagrid wollte ich noch vertraut das Leben, Hat Dumbledore gesagt. Es heißt nicht, als hat nicht kein gutes Herz, hat der Professor McGonagall gesagt, ihm gern. Aber du musst fort meide sein, als es nicht angehielt. Hat doch a Teve zu... Was ist das? Das hat ein niedrig gebrillt, zerstörte Stillkeit darin sei. Beschasse haben ausgekickte Lenk von der Gas, sichendig etwas als Simmen von Aren, ist der Klang geworden als raschiger. Als sie haben beide aufgehoben die Käppa vorauf, ist schon geworden a Hudgenisch, als vertäubt zu werden. In von Himmel ist gefallen a riesiger Motorzykel, in gelandet war sie auf der Gas. Die Größe von dem Motorzykel ist aber gar nicht gekommen zum Mensch, was hat darauf geritten. Ist gewesen, kaum zweimal der Heich von einem gewöhnlichen Mensch, in Gotsch 5-mal der Breit. Pushet gesagt, ist gewesen groß über alle Massen, in so wild. Die lange Zeiten von seiner gedächte schwarze Haar und Bord haben verstellt den größten Teil von seinem Punem. Jede von seinen Händen ist gewesen groß wie der Deck von einem Mistkasten. In der lederne Stiefel auf seinen Fies haben gut ausgesehen wie kleine Delfinen. In der ungeheure muskulöse Urems hat getrunken a Päckel Koldricklach. Hagrid, Hat Dumbledore gesagt mit Verleichterung. Sofkulsof, wo hast du genommen jenen Motorzykel? Hab geborgt, Professor Dumbledore, Sir, hat der Ries gesagt. Beschass hat vorsichtig geklettert von dem Motorzykel. Der junge Sirius Black hat mir gelegen. Ein gebranntes Kind, Sir. Als über Onknie. Ja, Sir. Von Hause gebliebene Schmein wie eine Kurve. Noch haben wir rausgeraten, wird Eides ist ein ungekommene Machen des Muggeln. Ist angeschliffen, beschassen sie mir geflogen über Bristol. Dumbledore und der Professor McGonagall haben sich angebeugen über den Päckel Koldricklach. In wenig, kaum unzusehen, ist gelegen ein Pitzeljüngele in Geschmack geschliffen. Von hinter einer Lock pechschwarze Haar hat sich herausgesehen ein Schnittwund in einer Chakaver Form, wie ein Blitz. Dorten hat es, hat der Professor McGonagall geschuschget. Ja, Hat Dumbledore gesagt. wird ewig trugen jenem Schramm. Kennst gar nicht Thunderfahrt, Dumbledore? A viele, wenn ich soll kennen, wollte ich es nicht getan. A Schramm kann doch zu Nutz kommen. Ich hab allein einem über der linker Knie, was ist a perfekte Mappe von der Londoner Unterbahn. Nu, gib ihm mal her, Hagrid. Lass mir es abfertigen. Dumbledore hat genommen Harry auf die Urems und sich ausgedreht zum Haus von den Dursleys.
Meg ich mach gesegnen mitten, Sir? Hat Hagrid gebeten. Hat ungebeugen dem größten, zeutigen Kopf über herin in ihm gegeben a Kisch, kitzelndig ihm dabei mit sein schorstige Burt. Mit amul hat Hagrid herausgelost a Jelulle wie a verwundigter Hint. Sch! Hat der Professor McGonagall gesickert. Kannst noch aufwecken die Mugglen. Satz Meuchel! Hat Hagrid geklippet, herausnehmendig a groß gepintelt Nusstichel in angrubendig in ihm das Punim. Ja, kann es nicht aushalten. Lillian James, teut, in dem kleinen schicken Herren schickten aber weg weinen mit dem Mugglen. Ja, es ist sehr treurig, aber nimm sich in die Hand, Hagrid. Und nicht wird man uns ausgefinden, hat die Professorin McGonagall geschuschget und ihm delikat geglätt über den Ohren. Beschass Dumbledore hat darüber gespannt das niedrige Wentel und ziegegangen zu der vordersten Tür. Hat weggelegt herin mit Zartkeit auf dem Schwell, herausgenommen von Pellerina ein Brief, ihm herangesteckt in Harrys Kolderglach und danach zurückgekommen zu den anderen zwei. A ganze Minute sind sie gestanden Saal betritt und gekickt auf den Päckele. Bei Hagridden haben sich geträßelte Achseln. Der Professor McGonagall hat gier gepintelt mit die Augen. Und bei Dumbledore ist etwas verloschen geworden, das finkeldicke Licht, was hat gewöhnlich herausgestrahlt von seinen Augen. Nu, hat Dumbledore soft gesagt. Potter an Eisig. Wir haben da nicht mehr in Geschäften. Lass mir schon gleicher gehen sich mit Stattef sein in einem Jontif. Ja, hat Hagrid gesagt mit sehr verdumpenem Kall. In Jechta hat der Motozikl zitzen nemen von Danet. Geht nur von Professor McGonagall. Professor Dumbledore, Sir. Wischendig sagt die mit Tränen ungegossene Augen mit den Arbel von Reckel, hat Hagrid sich heraufgesetzt auf dem Motozikl in ungezündeten dem Motor mit der Koppe. Mit der Dinner hat der Motozikl sich heraufgelost in der Luften und weggeflogen in der Nacht heran. Man wird sich bald sehen, Professor McGonagall, hat Dumbledore gesagt, gebendig sich zu ihrer Beg mit dem Kopf. Wie ein Entfer auf dem hat der Professor McGonagall a Schnatz getan den Nuss. Dumbledore hat sich ausgedreht und zurückspaziert durch den Gas. Beim Rog hat sich aufgestellt und herausgenommen das silberne Läscherl. Einmal a Quetsch haben die 12 Lichtballachlach sich zurück hereingejuckt, jedes in sein Gassenlamp, also als der Ligustergas hat plötzlich aufgeleuchtet mit Orange. Dumbledore hat pinkter sehen, wie eine gepassigte Katz ganwet sich weg hinter den Rog auf jene Sattgas. Auf der Treppe von dem Nummer 4 hat sich kaum ungesehen das Päckl Kolderglach. Sollt ihr sein mit Masel, Harry? Hat gemurmelt. Hat sich ausgedreht auf den Knaffel und mit der Schursche von der Pellerine ist verschwinden geworden. Es hat ein Windele zerplaschet dem zichtigen Kusszäum von der Ligustergas, wo sie sich stiller heit gelegen hinter den tinkeln Himmel. Tage das same letzte Ort, wie man wollte sich gerecht auf etwas Österlich. Der schlufendige Harry Potter hat sich übergedreht in der Kolderglach. Ein Händler hat sich ungehabt in den Brief neben ihm, und ist weiter geschliffen, nicht wissendig, als ist spezial, nicht wissendig, als ist berühmt, nicht wissendig, als in ein paar Schuhe wird ihm aufwecken das Quitschen von Mrs. Dursley, wenn sie wird auföffnen der vorderste Tier, kadei herauszustellen Milchflasche. Nicht wissendig, als bemäßigte wartedicke paar Wochen, wird sein Schwesterkind Dudley ihm tauren und titschen. Hat nicht gekannt wissen, als in Ort der Rege, in verborgene Asifes über den ganzen Land, heben Menschen die Kellischkes und schäptchen aus Alchaim. Zu Harry Potter, dem Jüngel, was hat übergelebt.